Mein Name ist Dirk von Hammel. Seit 50 Jahren mästen wir Puten und ziehen auch Puten auf. Und seit 2017 ziehen wir unsere Jungputen an dem Standort hier in Detern auf. Die Tiere bleiben 4 Wochen hier im Aufzuchtstall und danach werden die Ställe ausgemistet, für den nächsten Durchgang wieder vorbereitet. Und alle 6 Wochen bekommen wir hier Eintagsküken. Seit 18 Wochen haben wir auf diesem Standort diese Pellets als Einstreu und sind sehr positiv davon begeistert, wie sich die Tiere auf den Pellets entwickeln. Vorher haben wir die Tiere auf Langstroh laufen lassen und hatten da auch einige Probleme mit, die jetzt mit den Pellets nicht mehr da sind. Also die Tiere sind wesentlich vitaler, die Einstreu ist trockener, sie sind am Staubbaden, was man hier im Hintergrund auch sehen kann. Brustgefieder ist trockener und das Tier ist an sich besser zufrieden als auf Langstroh. Und natürlich ist der Arbeitsaufwand auch wesentlich geringer für die Mitarbeiter und für uns. Können das Schwarz-Weiß-Prinzip, wie es in der Geflügelhaltung eigentlich auch vorgesehen ist, viel besser einhalten, weil wir auch kein neuer Einstreu mehr in den Stall hineinbringen müssen. Es ist eine angenehmere Arbeit geworden. Die Pellets werden alle 2 Tage mit einer kleinen Umkehrfräse durchgefräst, um auch die ganze Einstreu zu belüften und damit die auch abtrocknet. Also die Einstreu nimmt Feuchtigkeit auf, gibt sie aber auch wieder ab, was wir dann über die Stallluft rauslüften können. Und durch die Erhitzung beim Pelletierprozess werden natürlich auch Keime im Stroh abgetötet, sodass wir einen keimfreien Pellet haben, der natürlich für die Putenaufzucht auch super geeignet ist. Da die Pellets staubfrei sind, ist das Arbeiten im Stall natürlich auch viel angenehmer. Und ebenso ist das für die Tiere auch schöner, wenn sie nicht vollgestaubt sind beim Durcharbeiten oder wenn sie in der Einstreu scharren und in der Einstreu picken. Uns ist aufgefallen, dass die Einstreu fühlbar auch trockener ist. Und wir sehen das am Tier. Die Fußballen sind wesentlich trockener, sauberer, nicht so dreckig wie beim Langstroh. Und die Lauffreudigkeit ist auch wesentlich höher. Ich wollte mein eigenes Stroh selber pelletieren und habe da immer eine Lösung für gesucht und bin dann über Umwege an die Primus gekommen und so konnten wir dann unser eigenes Stroh weiter im Betrieb verwerten durch die Pelletierung. Und die Wertigkeit des Mistes anschließend ist auch viel höher. Die Biogasanlagen haben da ein großes Interesse dran, an diesem Mist, im Gegensatz zu dem Langstrohmist. Die Pellets setzen wir in der Putenaufzucht ein. Geplant ist, dass wir zukünftig diese Pellets auch in der Putenmast einsetzen. Wir hoffen, dass wir in der Putenmast ca. 30% Stroh durch die Pellets einsparen können. Die Pellets müssen für den Transport formstabil sein, aber sobald sie, ich sag mal so, angepackt werden, beim Streuen oder beim Fräsen, müssen sie auch schnell zerfallen, damit wir schnell eine gleichmäßige Matte im Stall bekommen. Also und die Pellets, die wir hier einsetzen, die müssen extrem kurz sein, damit die für die Eintagsküken natürlich auch bewältigbar sind. Die bei uns im Betrieb eingesetzten Pellets sind ca. 1 bis 1,5 cm lang und das ist für die Putenaufzucht ideal. Die Pellets werden auch in der Schweinemast eingesetzt, wo sie für die Initiative Tierwohl als Raufutter dienen. Und der Vorteil ist, wenn die Schweine sich da ausgiebig mit beschäftigen und diese Pellets mal in die Gülle fallen, dann bildet das keine Schwimmschichten, sondern die gehen gleichmäßig in der Gülle auf. Und wir haben nachher beim Pumpen der Gülle oder beim Ausbringen keine Probleme, dass die Schläuche oder die Pumpen dicht sitzen. Mein Name ist Lennart Hoffmann, führe mit meinem Kollegen Steffen Kleinhammer zusammen einen kleinen Lohnbetrieb im Landkreis Cuxhaven. Wir machen im Grunde alles im Frühjahr, vom Pflügen über Grünfutterernte im Sommer und Maisernte im Herbst. Sind jetzt im Frühjahr angefangen oder im Januar angefangen mit der Primus und stellen Strukturpellets her in Heu und Stroh. Die Zusammenarbeit mit Dirk von Hammel ist zustande gekommen, dadurch, dass er eben auf uns aufmerksam gemacht wurde aus dem Bekanntenkreis, und er ist dann auf uns zugekommen, dass er die Pellets gerne einsetzen würde in seinem Stall, vorzugsweise mit seinem eigenen Stroh, um da die Qualität auch sicherzustellen. Haben wir uns zusammengesetzt, um den bestmöglichen Pellet zu erstellen oder zu pressen, dass der im Stall das Bestmögliche eben an Streuwirkung erzielt und dass die Tiere sich wohlfühlen.
Unser Konzept sieht die Lohnpelletierung vor, weil wir viele im Kundenkreis haben mit eigenem Stroh, da die Strohqualität für alle eine große Rolle spielt. Und wir versuchen da eben zu unterstützen, dass das eigene Stroh im Betrieb bleibt und durch den Pellet besser verfügbar wird und dann eben auch auf dem Betrieb auf dem Acker wieder landet. Der Großteil ist tatsächlich im Geflügelbereich, gerade in der Putenaufzucht, Putenmast, im Hähnchenmastbereich und auch im Legehängenbereich, Pferdebereich, Pferdeboxen, Milchviehbetriebe, wo das in den Liegeboxen eingesetzt wird, als Alternative zur Späne und zum Langstroh. Jetzt sind wir gerade im Streubereich, versuchen wir die Pellets nicht allzu hart zu pressen. Da ist das natürlich eine super Strohqualität von Vorteil, da wir mehr Durchsatz fahren können. Also der Hauptteil wird, denke ich mal, zu 65–70% als Dienstleistung stattfinden, gerade aus den Gründen, weil die Stroh bei den Betrieben vor Ort vorhanden ist. Und der restliche Anteil wird im Vermarktungsbereich landen, gerade für Pferdebetriebe, die selber kein Stroh haben. Die unterstützen wir dann, dass wir die Pellets auch direkt anliefern. Wir arbeiten hauptsächlich mit regionalen Strohhändlern zusammen. In der Regel ist es Weizenstroh, haben aber jetzt auch schon mit Roggenstroh gearbeitet. Sind alles super Pellets geworden und die Qualität wurde uns auf jeden Fall als sehr ideal zurückgespiegelt.